So Leute, herzlich willkommen bei Pyro Extrem Liebhaber. Heute gibt es hier eine kleine Chipsdose. Wir sagen jetzt mal nicht den Namen, wegen Produktplatzierung, ihr wisst Bescheid. Wir schmeißen da jetzt hier ein bisschen Kleinzeug rein. Könnt ihr mal hier schauen, wir haben kleine Vulkane, alles Cat 1. Und genau, wir gucken mal, wie lange die Dose es aushält. Und ich entschuldige mich hier schon mal mit dem Kollegen wegen dem Wind. Wir haben leider relativ schlechtes Wetter zurzeit. Würde ich sagen, sehen wir uns dann, wenn es losgeht. So, zweimal die Feuerspucker von Nico aus einem kleinen Raketensortiment vom Norma. Los geht's. Okay, schon ein bisschen durchgeschmolzen. Dann geht es weiter mit den Feuerwirbeln von Weco. So, 3 Stück Weco Feuerwirbel. Lass mal hier das Feuer entsperren wieder mal. Wie so ein Feuertopf. Ja, sieht eigentlich gar nicht mal so schlecht aus. So, dann kommen wir jetzt gerade zum nächsten Artikel. Die Knatterblitze von Nico, wenn ihr sie einigermaßen erkennen könnt. So, 4-mal Knatterblitze von Nico. Dann als nächstes die dicken Brummer von Weco, machen wir mal 2 Stück. So, 4-mal die dicken Brummer, also die ganze Packung. Jetzt halt bis Abstand. Ja. Ja gut, man kann auch übertreiben. Der Boris. Ja gut, okay. So, dann haben wir jetzt noch gleich die Collar-Fackeln, oder wie die Dinger heißen. Ja. Einmal hier noch die Collar-Fackeln. Von Weco, genau, 10 Stück, oder Collar-Sprüher, genau, so heißen sie. So, einfach mal einige von den Collar-Sprühern. Jetzt stellen wir noch kurz die Dose wieder auf. Ja. So, los geht's. Okay, geht einfach mal volle Kanne ab hier. Ja. Ist ein bisschen wie so ein Hobo. Weil jetzt ein Auftrag ist. So, schauen wir mal, was passiert, wenn wir es seitlich anzünden. Ob das geht oder nicht, weiß ich nicht. Okay, seltsam. Funktioniert leider nicht. Danke fürs Zuschauen, Abo, Like nicht vergessen, ruhig kommentieren und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Maybe I should think before I talk. I get emotional and words come out all wrong. Sometimes I'm more honest than I want. So maybe I should think before, maybe next